Schätzchen, die zwei beiden, Geschwister kuscheln, hm? Ja, das Geschwister kuschelt sich doch am besten in der ganzen Welt, geht nicht? Träumt alle beide, ja, träumt er vom Laufen, hm? Hier zwei Quartbärchen, so zwei kleine, hübsche Schatzmäuschen, sei der zwei Liebe, geht's blöd. So gut und stark werden, muss man viel schlafen, das kleine Lappi. Ja, hier mein Schatzbärchen, ja. Hier geht's. Ja? Ja, diejudmüte. Ja, diejudmüte. Diejudmüte. Leider komm ich hier. So friedlich. So kann ich wirklich kein Geschwister sein. Gille und sie schlafen. So. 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 So.